So, und zuletzt servieren wir unsere wunderbare, nochmal den Apfelkuchen. Ja, guten Appetit. Ja, viel Spaß. Let's go. Damit herzlich willkommen zurück auf diesem Kanal bei Big M und einer neuen Folge. Wir sind zurück in München und das nicht ohne Grund, denn das Oktoberfest startet mal wieder wie jedes Jahr und passend dazu habe ich mir gedacht, wisst ihr was, wir gehen in eine spezielle Oktoberfestreihe. 4 Videos werden euch jetzt fortan begleiten und wir starten in München mit einer speziellen Haxen-Challenge im legendären Haxengrill. Bekannt seit Jahrzehnten für die besten Haxen in München zumindest, vielleicht sogar in ganz Deutschland. Ich habe in Düsseldorf schon viele getestet. Bin gespannt, wie München da so mithalten kann. Im Gegensatz zu Düsseldorf, das schaue ich mir jetzt an. Auf jeden Fall haben wir hier perfekt Haxen zum Teilen. Ganze Schweinshaxe, ganze Kalbshaxe. Dazu darf natürlich nicht fehlen Kartoffelknödel, Semmelknödel und mal schauen, was Haxengrill sonst noch für uns parat hat. Die haben sich wohl eine geile Challenge ausgedacht. Ich bin gespannt, was uns heute erwartet. Wir waren ja jetzt schon einmal in München hier. Ich hoffe, Sie haben nicht zu viele Videos geschaut. Wenn ich hier auf jeden Fall reinschaue, sehe ich die Haxen auf jeden Fall schon vor sich hin knuspern. Aber ich würde sagen, wir schauen uns das Ganze jetzt mal zusammen an. Wir gehen rein und schauen mal, wie sich das Haxengrill heute so präsentieren will. Also die Einblicke lassen schon mal auf viel hoffen. Ich habe ja gerade mit Michaela so ein bisschen gequatscht, die natürlich hier für die nette Gastfreundschaft zuständig ist, unter anderem, und jetzt schon wieder weg ist, weil hier immer alles voll ist. Also ich war schon mal, ich habe mir das Ganze angeschaut, bevor ich jetzt mal hingekommen bin, weil ich mir die Eindrücke vorher geben wollte, und sie ist jetzt schon wieder weg. Deswegen kann ich euch sagen, dass es wirklich den nächsten Stempel im Big M Lifetime Pass geben könnte. Nummer 21 wäre das. Es gibt wohl Schweinshaxe, das Ganze zweimal, und eine fette Kalbshaxe, die wohl bis zu 2 Kilo alleine groß ist. Dazu Knödel und ich glaube bis zu 8 Beilagen, hat sie gesagt. Der Tisch wird gerade für uns vorbereitet. Wenn das Essen gleich nur halb so gut schmeckt wie die ersten Eindrücke, wie das Gespräch mit Michaela, dann könnte es nicht nur eine geile, interessante Challenge werden, sondern das erste Highlight in unserer Oktoberfestreihe. Ich hoffe, ihr habt genauso Bock wie ich. Ich würde sagen, wir suchen jetzt unseren Tisch und dann lassen wir uns das Ganze so richtig gut gehen. Let's go! So, und zuletzt servieren wir unsere wunderbare Kalbshaxe mit Spinatknödeln, rote Beete-Knödeln für dich. Vielen, vielen lieben Dank. Gerne. Es sieht wirklich wahnsinnig aus. Wir haben jetzt wirklich 2 Schweinshaxen, die ihr habt, ne? Genau. Und einmal, ich sag mal, noch so das Grande Finale, weil es immer sogar größer ist. Die wunderbare die Kalbshaxe, ne? So sieht es aus. Verschiedene Knödel, wie ich sehe, ne? Genau, wir haben Spinatknödel, rote Beete-Knödel, Kartoffelknödel und Semmelknödel. Okay. Serviert, dann ganz klassisch Wirsingkohl, Blaukraut und Sauerkraut, den Münchner grünen Salat für die Frische und Käsespätzle, ganz klassisch. Die dürfen nicht fehlen? Die dürfen in Bayern nicht fehlen. Den Pfifferlinge-Rahmen, Grillgemüse und unseren Highlight, Bavaria trifft auf japanische Küche, die selbstgemachten Udon-Nudeln. Habe ich noch nie gehört, muss ich sagen, ne? Habe ich aber auch gehört, also jetzt im Hintergrund, ihr habt das auch relativ neu, ne? Das ist neu, aber es ist ein wunderbares Gericht, was wirklich die Kulturen aufeinander zusammentrifft, ist ein Erlebnis. Vielen, vielen lieben Dank. Ja, ich freue mich viel drauf. Spaß. Ich danke dir. Bis später. Dankeschön. Was soll ich sagen? Es winkt kostenloses Essen. Es winken kostenlose Haxen für die Ewigkeit. Aber wir müssen erstmal alles aufessen. Die Challenge sind die Haxen, sind die Knödel und alles andere wäre Zusatz. Aber ich würde sagen, wir nehmen das Ganze an, präparieren uns und dann legen wir so richtig los. Auf geht's in die legendäre Haxengrill. Erste Oktoberfest-Challenge, 1 von Nummer 4. Es winkt im Haxengrill. Essen kostenlos für die Ewigkeit und damit das erste Haxengericht. Ich wünsche uns allen viel Spaß, vor allem guten Hunger, eine geile Oktoberfestzeit. Viel Spaß. Let's go. Ich würde sagen, Kalb, das liegt vor uns. Die packen wir uns erstmal hier rein und
Es erinnert mich so ein bisschen auch wie so der Tower, wie wir letztens zum Beispiel hatten, ne, mit dem Hammer von Thor, das Beef Thor und dazu geile Knödel. Ich würde sagen, ich packe mir schon mal die ersten hier hin. Was ich gar nicht kenne, sind halt diese roten Beete und diese Spinatknödel. Bin aber mal gespannt. Aber wisst ihr was, ich packe mir direkt alle. Und dann würde ich sagen, starten wir mit der ersten Haxe. Der Vorteil ist, beziehungsweise das, was hier gesagt wurde, ist halt, dass man die Haxen eigentlich bekommt, wenn sie geschnitten werden, weil es wohl sehr schwierig ist, das zu schneiden. Ich habe aber gesagt, ich habe es noch nie probiert, ich will das Ganze mit euch machen. Gehen wir mal rein. Ich weiß nicht, wie gesagt, ob es richtig ist, wie man schneidet. Wir schneiden uns jetzt aber einfach mal das Ganze zusammen und dann schauen wir mal, wie das Ganze schmeckt. Das ist, wie gesagt, die Kalbshaxe. Ne? Oh, Leute, Halleluja. Wenn ich schon sehe, wie das Fleisch, könnt ihr das sehen? Oh. Ich werde es euch gleich mal so ein bisschen hindrehen. Schaut euch mal an, das geile Stück Fleisch hier jetzt. Wie schön zart das Ganze drin aussieht, ne? Also da hätte ich mir schon fast jetzt am liebsten wieder die Handschuhe angezogen, weil ich sage, ich glaube, das mache ich auch. Weil ich sage, ich esse das Ganze, oh, so wie es sich gehört bei hier auf dem Kanal. Oh. Wisst ihr, wie ich mich darauf gefreut habe? Halleluja. Leute, ich ziehe mir die Handschuhe an. Ich muss das mit den Fingern essen. Das ist so zart, das ist so geil. Ich lasse die Gabel und Messer weg. Ich ziehe mir die Handschuhe an. Schaut mal hier, Leute, wie ich das jetzt so richtig... Oh, geil, ey. Richtig, richtig geil. Ich kenne es, wie gesagt, aus Düsseldorf. Kenne Haxen. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist, aber... Es ist einfach zu geil. Geil, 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 geil. Dazu, ganz interessant... haben wir hier stehen 3 verschiedene Soßen. Eine ist für Schwein, deswegen haben wir links und rechts die für Schwein und die in der Mitte für Kalb. Und auch die hauen wir uns jetzt hier mal so richtig, richtig schön oben drüber, wie es sich gehört. Schön der Fluss von Soße. Und da ist immer noch so viel drin. Ne? Probieren das Ganze jetzt mal so. Hier mit der Soße nehmen wir uns jetzt tatsächlich mal ein bisschen was mit der Gabel. Aber ich will auch so ein richtig geiles Stück jetzt, was ich hier schön mit dem Fluss in der Soße habe. Und mal richtig geil aufmachen. Ah, seht das? Geil. Geil, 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 geil. Ich habe mich so drauf gefreut. Einzige, wo ich jetzt gleich echt mal gespannt bin, sind tatsächlich die Knödel. Spinatknödel. Aber super, ne? Von innen drinne. Habe ich tatsächlich noch nie gegessen. Geschmacklich aber super. Ist für mich ein Riesenunterschied zwischen normalen Knödeln. Ja. Aber die könnten eine Challenge nachher werden, meine Lieben. Halleluja. Boah. Die Challenge ist zum Glück nicht noch die ganzen Beilagen aufzuessen, sondern tatsächlich die Haxen mit den jeweiligen Beilagen, die auf den Haxen sind, heißt die ganzen Knödel. Und es sind 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Knödel. Ich glaube 13 Knödel oder 12, wenn ich nicht überzählt habe. Ne, 12. 6 hatten wir hier, 6 liegen da, 12 Knödel. Jetzt probieren wir mal die rote Beete. Würde ich jetzt schon Spinat bevorzugen, merke ich jetzt schon. Bin jetzt nicht so der rote Beete-Fan. Da kommt ordentlich Soße oben drüber. Ich glaube, ich mache den ganzen Teller voller Soße jetzt einfach. Vor allem ist die Soße richtig schön heiß. Haben wir einen schönen Fluss hier. 1A. Jetzt stelle ich den Teller mal zurück und probiere mit euch mal die Beilagen zuallererst. Gehen wir mal in jede Beilage einmal rein. Sauerkraut. Probieren wir mal. Ist natürlich sehr intensiv vom Geschmack. Muss man natürlich auch mögen. Ne? Das darf man natürlich auch nicht vergessen. Schön der Salat. Man kann hier wohl sogar einen ganzen Kopfbergsalat nehmen. Ne? Ich hoffe, es fällt jetzt nichts noch. Wusste ich. Mit schönen Croutons runter. Radieschen ein bisschen dabei, sehe ich. Boah. Ich glaube, das ist sogar mit einem Knoblauchdressing. Boah, kein Scheiß, der Salat flasht mich unnormal krass. Ihr wisst, ich esse fast jeden Tag Salat. Der Salat ist zu krass. Boah, scheiße, schmeckt der geil. Muss aufpassen, dass ich mich nicht hier mit dem Salat schon einsaue. Beziehungsweise satt mache. Sehr, sehr geil. Dann müsste das der Würsing sein. Ich probiere mal. Oh, ja. Aber auch sehr mächtig. Schmeckt mir ja besser als der Sauerkraut. Sauerkraut, ne?
haben wir hier. Ist eigentlich jetzt nicht so mein Favorite. Ist natürlich klassisch, gehört dazu. Wenn wir uns jetzt gleich hier und da ein bisschen dazu packen, bin ich aber auch an Weihnachten bin ich derjenige, der es weglässt. Tatsächlich nicht der hundertprozentige Fan von. Dann gehen wir mal rüber hier ins Gemüse. Müsste Grillgemüse sein, klassisch. Würde ich jetzt tatsächlich sagen, passt eher weniger zu der klassischen Haxe. Nichtsdestotrotz mag ich es halt einfach ganz gerne, weil es Grillgemüse ist. Dann kommen wir zu den Pfifferlingen. Oh. Bisher das krasseste vom Geschmack her, aber ich glaube auch das mächtigste. Also das ist wirklich krass. Jetzt kommen eigentlich nur noch die Käsespätzle und die Udon-Nudeln. Käsespätzle, ne, schön mit ein paar Röstzwiebeln hier oben drüber. Typisch bayerisch, sag ich mal. Wow. Das ist natürlich auch gemeint, ne, genau meins, ne? Auch wie beim Barbecue, Mac and Cheese und sowas, ne? Also, boah. Aber natürlich ein mächtiges Ding, ne? Und zum Schluss, jetzt bin ich ja mal gespannt, die neue, sage ich mal, japanisch-bayerische Küche. Udon-Nudeln dazu, probiere ich mal. Udon-Nudeln liebe ich, aber jetzt in Kombination mit bayerischer Küche. Ich bin gespannt. Ist tatsächlich in so eine Kombination mit Gurkensalat. Sind Gurken drin, könnt ihr euch in Richtung, wie gesagt, Gurkensalat mit Sahne vorstellen und dann die Udon-Nudeln dazu. Passt. Geil. Das passt wirklich dazu. Hätte ich nicht gedacht. Schmeckt aber super. Ich glaube, dass viele sich da schwer tun würden und immer noch, ich glaube, sowas wie, ich sag mal jetzt Käsespätzle, Pfifferlinge und glaube ich auch so ein Würsing dazu packen würden. Aber das ist definitiv mal eine Alternative. Finde ich geil. Also, damit haben wir soweit alles durchprobiert, bis auf das, was vielleicht noch am zweitwichtigsten neben der Kalbshaxe ist, und das ist die Schweinshaxe. Auch da gehen wir mal kurz ein Stück rein. Ich schneide mir mal was ab. Oh, hier hört man es, ne? Schön kross. Schaut mal hier. Ich glaube, man hört es richtig. Das wir uns auch aufkriegen. Ach, geil, oder? Oh. Hört das? Ah. Richtig schön vom Knackgeräusch her. Oh, zack. Und rein da. Und rein da. Reißen uns mal ein Stück ab, wie es schön am Qualm ist. Oh, es ist fast schon zu heiß. Und da haben wir schön ein Stück noch von der Schweinshaxe. Boah. Geil. Boah. Oh. Hört ihr das? Ist das krass. Halleluja. Hautkrass. Schon krass. Boah. Oh, Wahnsinn. Wahnsinn. Also, damit haben wir alles einmal durchprobiert. Stoppuhr stelle ich in die Mitte. Wir gehen rein. Schau mal, wie lange wir dafür brauchen. Wie gesagt, wir müssen alles aufessen. Haben keine Zeitvorgabe. Ich habe vorhin nochmal nachgefragt. Aber müssen alle Haxen essen, müssen alle Knödel essen, um hier den kostenlosen Stempel zu bekommen. Die Beilagen darf ich mir dazu genehmigen, gehören aber wohl nicht zum kostenlosen Essen, dazu, dass ich es auch essen muss. Ich werde aber trotzdem hier und da das Ganze wie immer genießen, weil die Kombinationen für mich einfach geil sind. Ich schau mal, wie ich so gerne sage, dass wir hier schön dreckig werden, vielleicht sogar Eigenkreationen entwickeln und gehen so langsam rein und starten natürlich mit der hier vor uns liegen, mit der riesigen Kalbshaxe, die mal eben knappe 2 Kilo wiegt. Let's go. Geil, ne? Richtig, richtig geil, wie es auch so runtertropft in der Soße eingetränkt, ne? Wie saftig. Oh, es ist ein Highlight. Ich habe mich so drauf gefreut. Boah. Wahnsinn. Wahnsinn schmeckt es gut. Also viele von euch fragen mich ja, was so meine geilste, leckerste Challenge und so war, ne? Also ich finde alles bisher, mal abgesehen von dem McDonald's Frühstück, no front an McDonald's, aber das war einfach nicht gut, hat alles immer sehr, sehr gut geschmeckt. Ohne Ausnahme. Aber das hier, gerade, finde ich, ist ein Highlight. Wirklich. Boah. Oh, wie es auch in Soße getränkt ist, ne? Wie es in Soße getränkt ist. Aber anstrengender, als man denkt. Also ganze Schweinshaxe 54 € mit Beilagen, ne? Und die Kalbshaxe kostet 140 € mit Beilagen.
damit haben wir die erste Kalbshaxe soweit durch. Mit den 6 verschiedenen Knödeln, 3 Spinat, 3 rote Beete. Das war verdammt lecker. Und ich würde sagen, wir gehen in die nächste direkt rein, packen uns die Schweinshaxe, 1 von 2, und machen weiter da, wo wir aufgehört haben, nämlich mit dem geilen Essen. So, und packen uns die nächste. Zack, hier drauf. Auch da nehmen wir uns erstmal von jedem einen Knödel, lassen wir den anderen so lange hier drauf. Boah, die sind aber auch fett, ne? Halleluja, boah, was sind das für fette Knödel? Habe ich jetzt nicht gerechnet mit. Ich glaube, die Knödel, die stopfen nachher mehr als gedacht. Dann haben wir hier die Soße fürs Schwein, die tue ich mal oben drüber. Auch hier mache das natürlich wieder so, dass wir schön hier wieder flussmäßig die ganze Haxe belegen mit der schönen Bratensoße, die Knödel dazu. Ist ja nicht so, dass wir nicht genug Soße haben, wir hätten tatsächlich gleich noch eine zweite. Hier, man hört es ja auch wieder, wenn ich es abreiße, ne? Absoluter Wahnsinn, wie kross. Ich glaube, dass ich die sogar besser jetzt mit den Messer und Gabel essen kann, weil die noch so ein bisschen krosser von der Haut ist. Also das ist jetzt der Semmelknödel. Probiere ich nochmal, die haben wir ja noch gar nicht probiert. Okay, Kartoffelknödel, schön mit Soße. Boah, da tue ich mich gerade schwer, was besser schmeckt. Was würdet ihr sagen, was schmeckt euch besser? Semmelknödel, Kartoffelknödel? Wir hatten ja auch noch die Spinatknödel, die fand ich super. Ist mal was anderes. Hast du schon einen Favoriten zwischen Schwein und Kalb? Ich tue mich gerade noch schwer, ist eine gute Frage. Die Schwein hat nochmal so einen intensiveren Geschmack, finde ich. Ne? Ich meine, ihr kennt es ja vielleicht selber, das war ja auch bei dem Spare Ribs so, dass die Schwein vom Geschmack her noch was intensiver ist. Feiner war tatsächlich das Kalb. Deswegen glaube ich, ist es einfach, boah Leute, hier wie es einfach auslöst, ne? Wofür das ganze Schneiden? Also ich glaube, es ist wirklich so ein Geschmacksding. Wenn ich mir jetzt entscheiden müsste, würde ich, glaube ich, weil es auch einfacher ist oder beziehungsweise in dem Fall jetzt auch ein bisschen kleiner, damit man ein bisschen mehr genießen kann, die Schweine holen, weil die Kalbshaxe, ihr habt es ja gesehen, ist riesig, aber gut, ist auch zum Teil, ne? Ich denke mal, so eine ganze Schweinshaxe geht schon eher als so eine ganze Kalbshaxe da mit über 2 Kilo, ne? Ah, Moritz, mein Lieber. Was ist denn hier los? Da bist du ja wieder. Isst du mich schon wieder leer? Ich esse dich schon wieder leer. Lass mir gut gehen. Ja toll, hier. Normal mache ich hier Mittagspause. An deinem Stammtisch, ne? Was mache ich jetzt? Jetzt hast du Pech gehabt. Ich habe nämlich Angst, dass du es schaffst. Ich habe gewusst, dass du da bist. Du kriegst jetzt mal eine eiskalte Maß Bier. Habe ich mir aber gemerkt von letzter Woche. Ey, ich wollte gerade sagen, willst du mir hier wieder Alkohol andrehen? Alkoholfrei. Dankeschön. Und mein Lieblingsessen. Was ist das? Ja, ich habe Schiss, dass du es schaffst, darum kriegst du noch ein bisschen mehr. Ein Leberkäse-Cordon Bleu. Okay. 2 Scheiben Leberkäse, Bergkäse in die Mitte. Ausfrittieren wie ein Schnitzel, Preiselbeer, Meerrettich-Sahne dazu. Boah, Kann man so nebenbei mal probieren, ne? für nebenbei, ne? Ja, also herzlich willkommen, Max. Machst du jetzt eigentlich alle Restaurants von uns durch? Oder? Ich glaube schon, ne? Du hast ja noch ein paar, ne? Genau. Also viel Spaß. Danke dir, mein Lieber. Ich werde mal jetzt direkt hier den Leberkäse probieren da. Also Leute, wisst ihr was? Lass ich mir gar nicht nehmen. Den Leberkäse, den nehme ich in die Hand, probiere ich mal. Boah. Wie so ein Cordon Bleu, wo da der Käse rauskommt, wisst ihr? Wo, wenn ich jetzt da reindrücke, sieht man so richtig Qualm und da kommt so richtig der Käse raus, ne? Upsi. Darf ich mich nicht verbrennen. Käse wieder hier drauf. Boah, geil. Mal mit Preiselbeer versuchen. Boah, das ist krass. Hallo. Aber, ihr habt es gehört, der will mich ablenken. Ich darf mich nicht zu sehr ablenken lassen. Probiere ich mal das Bier. Zum Glück alkoholfrei. Kann ich euch nichts zu sagen. Ich trinke sonst kein Bier, kein Alkohol. Deswegen ist das für mich so ein bisschen random, ob es jetzt gut schmeckt oder nicht. Aber es darf halt zum Oktoberfest auch nicht fehlen, ne? Weiter geht's. Ich kann es empfehlen. Real Talk. Wenn wir das erste Mal jetzt hier essen, ich meine, unabhängig davon, dass ich hier kostenlos essen kann für immer, wenn ich es schaffe, die Haxen und die Knödel.
Aber wenn ich in München bin, komme ich wieder. Die Schwarte quatscht total laut. Ja, krass, ne? Damit haben wir Haxe Nummer 2 geschafft. 3 Knödel dazu, denn wir hatten 4 hier drauf und da sind nochmal 2. Das heißt, da packe ich mir jetzt den einen noch drauf. Dann haben wir, wie gesagt, das gleiche Verhältnis von gerade. Wir sind jetzt bei 47 Minuten angekommen. Es stopft unnormal krass. Vorhin war mir noch kalt. Jetzt wird mir so langsam immer wärmer. Und ich merke richtig, wie mir das Essen zu Kopf steigt. Wortwörtlich, aber immer noch geil schmeckt. Auch wie gesagt hier, ne, der schöne Leberkäse. Ich sag mal im Corned Bleu Style, Wahnsinn, wie gut es schmeckt. Hab jetzt hier und da immer noch so ein paar Beilagen gesnackt, wie die Udon-Nudeln, Käsespätzle, Pfifferlinge. Das passt halt super dazu, auch wenn es das mächtigste ist, aber schmeckt einfach dazu passend. Aber es wird nur eine richtige Challenge. Ich würde sagen, wir gehen rein in die dritte Haxe und natürlich nochmal Knödel, Halleluja. Aber eins kann ich euch sagen, es schmeckt unfassbar geil. Ich wünschte, ich könnte noch mehr von den Beilagen hier links und rechts essen, aber es ist einfach too much, ne? Einfach too much. Boah. Ich habe das Gefühl, das nimmt kein Ende. Einfach gefühlt noch eine ganze Achse hier drauf. Wahnsinn. Wenn ich überlege, so jetzt eine Portion wäre eigentlich schon hier eine normale Portion. Das ist noch mehr als eine halbe Haxe, ne? Boah, Halleluja. Jetzt so langsam muss ich mich echt ein bisschen konzentrieren, wieder wie bei der Spare Ribs Challenge. Weil das ist echt stark. Die Knödel sind stopfen krass. Klar, ich habe auch viel von den anderen Beilagen gegessen. Aber am Ende hätte ich wieder gesagt, ich hätte lieber nicht von den Beilagen gegessen. Aber schmeckt halt einfach zu gut. Das Ding ist, ich will die Haxe jetzt, die esse ich doch zuerst. Weil wenn die kalt wird, ne, dann schmeckt sie halt nicht mehr so gut. Und ich will auf jeden Fall mir die noch gut schmecken lassen. Ich muss euch ehrlicherweise sagen, Fleisch ist in der Regel immer anstrengender als alles andere. Ne? Ich meine, gut, jetzt gleich kommen die Knödel, die stopfen am Ende halt noch, aber kein Scheiß. Das ist immer noch saftig, immer noch warm und überlegt mal, das steht seit 1,5 Stunden hier und macht es mir deswegen relativ einfach jetzt, um das noch gut über die Bühne zu bringen. So, also damit gehen wir ins letzte Stück Schweinshaxe rein. Damit haben wir nämlich wirklich das ganze Fleisch soweit durch und Halleluja. Es schmeckt wirklich immer noch gut. Es ist auch immer noch warm gewesen. Und es war, glaube ich, die richtige Entscheidung. Auch wenn ich jetzt noch die Knödel vor mir habe und schade keine Haxe mehr. Aber die erstmal zu essen, denn die wird natürlich auch immer kälter oder fängt an kalt zu werden. Und dadurch, dass sie halt die ganze Zeit immer so geschlossen war, war sie aber immer warm und heiß drin. Ne? Je mehr ich aber natürlich jetzt quasi zum Ende aufgemacht habe, desto schneller wurde sie natürlich kalt. Knödel waren sowieso jetzt schon kalt gewesen. Deswegen, die haben wir auf jeden Fall soweit durch und jetzt stehen noch etwas mehr als 2 Knödel an. Die müssen wir noch schaffen. Da haben wir tatsächlich München Spot Nummer 2 geschafft und hätten auch Haxen für die Ewigkeit. Wird aber trotzdem noch eine Challenge. Ich gehe jetzt rein, wie gesagt, in die Knödel. Aber auch das wird nochmal anstrengend. Ne? Aber für Stempel Nummer 21 und Haxen, bei Haxen für die Ewigkeit, da würde ich auch noch einen Fickknödel reingehen, glaube ich. Hier ins letzte Stück rein. Auch der Teller ist soweit komplett leer. Mit den Soßen, alles was drauf war. Und jetzt kommt wieder der Vorteil, wenn ich die Handschuhe ausziehen kann. Oh, schön sauber alles. I love it. Munter putzen. Und damit haben wir in 1 Stunde 31. Halleluja. Die legendäre Haxengrill-Challenge geschafft. Und damit uns Haxen für die Ewigkeit kostenlos erkämpft, gegessen und gut gehen lassen. Halleluja. War das viel? Tut es jetzt gerade gut zu wissen, dass ich für immer jetzt nach München kommen kann und lebenslang Haxen essen kann. Geil. Geil, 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 geil. Vielleicht kann ich das Oktoberfest auch noch Sommer genießen. Da bist du ja schon wieder. Du hast es geschafft. Ich hab's geschafft, Halleluja. Du hast mich aber auch geschafft wieder. Viele Leute nach dem Preis gefragt haben. Ihr könnt bei uns eine Haxe ab 19 € essen. Ja? Und desto größer die Portionen werden, da sind auch die Beilagen dann dabei. Ich mag Kalbshaxe mit Semmelknödel, weil der Semmelknödel ist, wie du gesagt hast, ein bisschen fester. Ja. Kartoffelknödel ist weicher, die Schweinshaxe ist knuspriger, darum weicher Knödel zur Knusprigkeit, festerer Knödel für das weichere Fleisch. Macht Sinn auf jeden Fall. So, jetzt bereiten wir noch eine kleine Challenge vor. Du hast dir übrigens ein Haxenhaar verdient. Ein Haxenhaar? Wo machen wir es hin? Ach, so ein Anstecker. Oh, ja. Mit dem Anstecker hast du lebenslang ein Recht, bei uns am Stammtisch zu sitzen. Und das erste Bier geht immer auf den Wirt. Stimmt, ich habe gehört, ihr habt einen Stammtisch. Stammtisch, ja.
Geil, Dankeschön. Und jetzt müssen wir noch eine Runde zocken, weil jetzt hast du mich eigentlich arm gegessen. Ah, Ich habe da was Kleines zum Zocken vorbereitet. Okay. In der Hoffnung, dass du dein Dessert nicht aufs Haus kriegst, sondern es heute mal bezahlen darfst. und das nach einem kostenlosen Essen hier für die Ewigkeit. Ja. Dessert gibt's noch? Ja, aber wir wissen noch nicht, wer es bezahlt. Ach, das habe ich ja noch gar nicht gesehen. Wir nageln jetzt eine Runde ums Dessert. Dünne Seite. Du legst am Nagel an. Wer als erster den Nagel drin hat, weil man haut ja meistens daneben, hat gewonnen und zahlt. Also der Gewinner kriegt das Dessert vom anderen bezahlt. Ach du Scheiße. Hab wenigstens eine Ausrede, bei mir liegt's am Essen. Ich habe noch kein Bier getrunken. Ja. Ein Bier weggetrunken. Ah, scheiße. Jetzt geht's wirklich los, scheiße. Ja! Dessert aufs Haus. Danke dir. Ich suche aus was. Wir machen den Tisch einfach schnell sauber und dann gibt's Dessert. Geil. Scheiße. Ich freue mich. Bist du satt, oder? Ich bin komplett fertig. Die Axt haben mich gut fertig gemacht, aber ich freue mich trotzdem auf ein Dessert. Also ich muss sagen, ich feiere sowas ja, ne? Nicht nur geiles Essen, sondern dass man hier das auch noch machen kann. Ich will nicht wissen, was hier abends abgeht, wenn die Leute hier, ich sag mal, vielleicht auch schon das eine oder andere Kühlgetränk getrunken haben, wenn ich das mal sagen darf. Aber also das ist geil. Also ihr seht's, ne? Nicht nur das kann ich gewinnen, essen, sondern auch hier sowas. Und ich hätte, selbst wenn ich den Stempel nicht hätte, ihr hättet ja kostenlose Desserts gewonnen, meine Lieben. Au. Auch bald kommen. So, herzlich willkommen zu der süßen Welt im Haxengrill. Ach du Heilige. Und ich dachte, das wird ein Nachtisch. Moritz ist so sympathisch. Deswegen ist er auch ein treuer Supporter und schaut jedes Video. Ich glaube, er schaut aber zu viele Videos schon. Weil das hier ist nicht mehr normal gerade. Ach du Nochmal den Apfelküchlein und unseren berühmten Apfelstrudel. Ja, guten Appetit. Ja. Das ist ja, als ob wir jetzt hier, also das wäre glaube ich jetzt eine neue Challenge so richtig, ne? Also ich werde mal alles probieren. Ich bezweifle, dass wir da jetzt nochmal alles runterkriegen nach dem Nachsen, aber ich werde auf jeden Fall alles probieren. Und ich sage euch dann mein Favorite. Wir können anfangen. Eigentlich müsste hier schon Stempel 22 für ran. Zitronensorbet hat er gesagt, sollen wir mit anfangen, ne? Dann gehen wir mal ins Zitronensorbet. Oh. Tut auch gerade gut nach den Haxen, ne? Sehr lecker. Wow. Das ist gerade so eine richtige Geschmacksexplosion wieder, ne? Muss aber echt wirklich mal schnell alles probieren, weil hier natürlich auch viel Eis mit dabei ist. Vanilleeis mit Himbeeren. Vanilleeis schön mit den Himbeeren. Wow, mit heißen Himbeeren sogar. Geil. Boah, sehr, sehr süß alles, ne? Da könnte man gleich auch wieder richtig dreckig werden, ne? Espresso mit Vanilleeis. Ich liebe ja Kaffee, ne? Aber für mich gehört zu einem Kaffee eigentlich jetzt nicht so das Eis da rein. Weil ich liebe halt Kaffee, also Kaffee so extrem, ich sag mal, heiß zu trinken, ne? Schokoküchlein machen wir am Ende. Apfelküchlein. Boah. Die sind auch geil. Schön frittiert, schön Zucker. Also das knallt heute richtig rein, meine Lieben. Boah. Und der Vorteil ist, dadurch, dass ich jetzt hier alle Nachtische habe, kann ich hier überall jetzt so dreckig werden. Boah. Kaiserschmarrn mit Apfelmus. Oh, sogar mit Stücken. Finde ich sogar besser Apfelmus mit Stücken. Boah, ist der Kaiserschmarrn heftig. Boah, ist der heftig. Der Kaiserschmarrn ist der Shit. Aber das ist bisher das Beste, was ich gegessen habe. Halleluja. Ist der geil. Boah, da nehme ich mir jetzt was Eis und Sahne noch dazu. Boah. Kein Scheiß, Leute, der Kaiserschmarrn ist der Shit. Das ist alles selbst gemacht, sieht man sofort. Also das ist, also so einen guten Kaiserschmarrn habe ich noch nicht gegessen, sage ich euch, Real Talk. Das ist der Shit. Da haben wir vorne einen Crepe. Ich probiere den mal so in der Hand. Oh. Ist mit Schokosoße. Kein Nutella, aber mit Schokosoße.
ist natürlich nochmal eine ganz andere Sache jetzt. Apfelstrudel mit Vanillesoße ist eigentlich auch meins. Schon die Vanillesoße, ne, unten am Runtertropfen. Boah, boah. Der ist auch Endlevel. Also stand jetzt bei mir Kaiserschmarrn, dann Apfelstrudel, weil die Vanillesoße auch noch dazu heiß ist. Boah, da passt auch wieder Vanilleeis dazu. Wahnsinn. Und ich glaube, dann fehlt nur noch eigentlich, was sonst immer mein Lieblingsessen ist. Deswegen habe ich es bis zum Ende übergelassen. Wenn es ein Lava-Cake ist, oh, und es ist ein Lava-Cake. Innen drinne, flüssiger Kern, es kommt raus. Oh, flüssiger Kern innen drin, richtig schön weich, warm, heiß. Oh, Halleluja. Also, da tue ich mich gerade schwer. Ob jetzt der Kaiserschmarrn oder das. Ich würde sagen, weil es einfach nochmal eine ganz andere Variante ist, würde ich tatsächlich Kaiserschmarrn und Lava-Cake auf die 1 setzen. Ich glaube tatsächlich, und das kommt nicht oft vor, dass ich hier tatsächlich den Kaiserschmarrn nehmen würde. Weil Lava-Cake, der schmeckt super. Boah, es schmeckt unnormal geil. Aber Kaiserschmarrn habe ich in der Art und Weise selten so gut gegessen. Aber ich glaube, jetzt reicht es auch, meine Lieben. Denn langsam fange ich immer mehr an zu schwitzen. Dass die Desserts jetzt auch noch alle wegmachen, ist unglaublich. Ja, warum auch nicht, ne? Ich meine, schmeckt ja. Damit haben wir auch vom Nachtisch soweit alles durch. Es hat geil geschmeckt. Wie gesagt, Kaiserschmarrn und hier der Schoko, der Lava Cake waren für mich das Highlight. Und natürlich das Eis, was immer geht dazu. Aber ich bin jetzt sowas von am Schwitzen. Noch ein bisschen Eis zum Runterkühlen. Da vorne ist ja auch noch ein Stückchen. Ihr seht, ich bin am Schwitzen. Alles geht durch. Es hat mir sehr viel Spaß gemacht. Es war, glaube ich, einer der härtesten Challenges mit interessantesten, leckersten, unterhaltsamsten. Also ich glaube, echt so ein Top-3-Ding heute. Hat mich sehr gefreut. Ich hoffe, euch hat das Ganze Spaß gemacht. Wenn ja, lasst gerne unter dem Video ein Like, ein Abo, einen Kommentar da, was vielleicht euch hier vielleicht einmal von den Haxen, von den Hauptspeisen und jetzt so am Dessert am meisten gefallen hättet, was so eure Kombi wäre. Würde mich persönlich wirklich mal interessieren. Ansonsten seht das, ich schwitze immer mehr. Gerne auch im nächsten Livestream dabei sein. Ne? Könnt ihr immer gerne auch live dabei sein. Wir streamen das Ganze Twitch, YouTube, TikTok. Und ich sag tschüss, bis zum nächsten Mal. Das war Oktoberfest-Video Nummer 1 von 4. Und damit, ja, liebe Grüße aus München vom Haxengrill. Ciao, ciao. Bio-Schokoladeneis von Schliersen. Sehr schmackhaft. Ja, es gibt einen ersten Umsatz. Stempel Nummer 21 im Big Game Lifetime Pass und damit das zweite kostenlose Essen für die Ewigkeit in München. Ciao, ciao. Ciao.